Christian Polanz spricht in seinem Podcast Let's Talk About Dance über die siebte Let's Dance Entscheidungsshow. Ich weiß gar nicht so richtig, was ich sagen soll, stellt Christian Polanz in seinem Podcast Let's Talk About Dance fest und holt dann zum Schlag aus. Zwischen Faszination, Fremdschämen, absoluter Verzweiflung und Ohrenschmerzen. Das war das Disco Fox Marathon, er war wieder da. Er wollte einfach nicht fernbleiben. Alle haben es versucht. Nein, komm nicht wieder. Geh dorthin, wo der Pfeffer wächst. Aber er ist trotzdem wieder zurückgekommen. Das einzig Gute am Disco Fox Marathon sei gewesen, dass er ihn nicht mittanzen musste. Ich glaube nicht, dass RTL den Disco Fox Marathon zurückgebracht hätte, wenn ihn nicht genügend Leute feiern würden, so Polanz weiter. Der Disco Fox könne so ein schöner Tanz sein, doch durch die Art der Musik komme auch Klamauk dazu. Ich glaube, das ist auch gewünscht und gewollt. Dann ist es halt so, ein bisschen Hüttengaudi, Oktoberfest und Schlagerparade mit Party der einsamen Herzen danach. Schön, dass er vorbei ist. Let's Dance. Hat Lulu Lewe den Disco Fox Marathon zurecht gewonnen? Auch zu Massimo Sinato und Lulu Lewe hat Polanz etwas zu sagen. Ich fand, wir hatten schon schlimmere Musik, gibt er zu. Aber ich muss sagen, es ist verdammt schwer, irgendwas aus diesen Bildern, die da über den Äther geschickt werden, herauszufinden, wer da den besten Disco Fox Marathon getanzt haben soll. Die späteren Sieger habe er anfangs überhaupt nicht gesehen. Deshalb könne er gar nicht sagen, ob die Sängerin den besten Auftritt hinlegte. Ich weiß, die beiden haben Gas gegeben, und sie hat auch gut durchgezogen. Von daher kann ich jetzt auch nicht sagen, sie hätte es nicht verdient, aber ich hätte es auch auswürfeln können. Let's Dance. Christian Polanz sah Jana Wosnitzer weiter vorn. Ich hätte die Reihenfolge anders gehabt. Ich kann euch sagen, ich hätte Jana viel weiter vorn gesehen, weil sie sehr sauber und durchgängig getanzt hat. Bei anderen war das schon sehr gehoppelt, so Polanz weiter.